Hallo zusammen, herzlich willkommen beim neuen Video. In diesem Video hier zeige ich euch meine nächste Kreation. Wie beim letzten Video, wo ich dann meine Honig-Senf-Stängel gemacht habe, würde ich mich freuen, wenn du zum Beispiel mir ein Bild schickst, wie du die nachher machst, so wie der Luca Collins mir dann auch ein Bild geschickt. Ich habe es ja dann in die Story gepostet von der Legends of Us Seite auf Instagram, also der Link ist da in der Beschreibung. Also nochmal merci an dich, Luca, dass du die nachher gemacht hast. Du hast ja selber gesagt, oh, die sind mega fein, Laura, danke und merci vielmals für das coole Rezept. Jetzt hier kommt natürlich schon das Nächste. Also wie gesagt, ich würde mich freuen, wenn ich auch wieder Bildchen würde bekommen, wenn Personen das nachher machen. Zum Schluss habe ich noch ein paar Testpersonen, die meine Kreationen probieren. Jetzt habe ich genug geredet, ich wünsche euch ganz viel Spaß beim Video. Wir brauchen eine Unterlage, kleine Schüsseln, Schnitzer, Pinsel, Muffinförmli, Schinken, Speck, Salami, Schiebekäse, Ei, Blätterteig und ein Blech. Die Breite der Streifen muss fast eine Handbreite sein. Den Käse in drei Streifen schneiden. Beim Schinken machen wir es genau gleich machen. Beim Salami muss man nur halbieren. Jetzt verteilen wir die Zutaten auf dem Blätterteig verteilen. Beim Herlegen vom Fleisch muss man ein bisschen darauf schauen, dass das Fleisch ein bisschen über dem Blätterteigrand herlegt, dass man am Schluss den Effekt hat von der Rose. Der Käse kommt unten vom Fleisch. Jetzt tut man es zusammenrollen. Dann nimmt man dann das Muffinförmli und legt es dann am Schluss auf das Blech. Beim Ei brauchen wir nur das Eigelb. Ein kleiner Tipp, nehmt zwei Eier. Ich habe jetzt da nur eins gehabt, aber ich habe gemerkt, oh, eins war zu wenig. Jetzt kommt man wieder zu meinem Lieblingsteil, anstreichen. Voilà, und jetzt ab in den Ofen. Von den Einstellungen vom Ofen ist es wichtig, dass es etwa bei 180 Grad ist und von der Zeit her eine Viertelstunde bis 20 Minuten eingestellt ist. So, jetzt sind sie fertig. Wenn sie goldbraun aussehen, ist es tipptopp. So, jetzt sind wir am Ende des Videos. Jetzt habe ich, wie gesagt, wie vorhin erwähnt, zwei Testpersonen eingeladen. Und jetzt habe ich gedacht, ja, die zwei können jetzt mal probieren. Merci vielmals, gell? Bitte. Sieht auch gut aus, Laura. Merci. Mmh. Boah, das ist ja mega fein. Die ist noch Käse. Ja. Mmh, fein, fein. Super. Also da könnt ihr das dann wirklich empfehlen? Ja, Oh, ja. ich würde das weiterempfehlen. Sehr fein. Danke vielmals euch zwei. Bitte. Also wenn euch das Video gefallen hat, gebt doch einen Daumen gegen oben, da würde ich mich darüber sehr freuen. Und bitte abonnieren, der Link ist unten dran. Und dann würde ich sagen, einen schönen Nachmittag, Morgen, Abend und was auch immer. Tschüss zusammen! Tschüss! Tschüss!